Ciao zusammen. Heute könnt ihr mitfahren zu mir ins Geschäft. Ich habe das Video gestern schon mal gemacht. Es ist ein Testvideo für Audio und Video und alles. Ich hatte ja so Probleme mit dem Audio in letzter Zeit. Jetzt habe ich das gestern probiert. Das erzähle ich euch dann nachher noch genau. Ja, ich habe einfach das Audio jetzt nicht mehr aufgenommen. Und das brauche ich dann zum Heimfahren. Das Audio hat nicht mehr aufgenommen. Ja, das ist ein bisschen scheiße, wenn du eine schöne Fahrt hast, dann hast du einfach kein Audio mehr. Das heisst, die Stimme hat er zwar aufgenommen, ziemlich schlecht. Aber der Motor hat man nicht gehört und wenn ich gefahren bin und nicht geredet habe, hat es ausgesehen wie ein Stummfilm. Und das habe ich keine Ahnung warum. Ja, ich habe dann nachher die Kamera zurückgesetzt und alles. Ist aber immer noch nicht wirklich gut gewesen. Und jetzt habe ich gestern im Geschäft die Kamera nochmal zurückgesetzt und bin in der Nacht heimgefahren. Das Video ist halt ein bisschen dunkel, aber jetzt hat der Sound alles funktioniert. Und jetzt mache ich es noch anders. Jetzt nehme ich noch mit dieser Brillecam auf, die ich schon eine Weile habe. Und probiere jetzt da die Fahrt dann mit der zusätzlich zu filmen. Und schauen, ob das Audio funktioniert, bis ich im Geschäft bin. Auch eigentlich wollte ich da das Handy anstecken, dass ich da noch Strom habe, wenn ich dann genau. Brauche ich auch noch da. Ja, super. Das Handy verkehrt werden. So, jetzt haben wir es dann. Das noch schön einstellen. He? Jetzt ist es gut. Also, gehen wir los und hoffen, dass das Audio brauchbar ist. Das Wetter nicht ganz so schön wie gestern, aber es sollte nicht regnen. 5 minutes later. Nein, das wird nicht der Fall sein. Hoffe ich zumindest. Ja, also, so ist das Problem mit, zuerst haben wir das Problem mit der Insta. Die hat einfach
sich nicht mehr ausschalten lassen. Und dann habe ich den Akku rausnehmen. Oh, schau, für einmal bin ich vor dem Hurenzug dort. Ja, dann habe ich den Akku rausnehmen. Nur so konnte ich sie abstellen. Und dann konnte ich sie nicht mehr einschalten, keine Chance mehr. Dann habe ich sie eingeschickt, ist sie etwa eine Woche weg gewesen. Habe ich es nachgekriegt, ich kann sie abholen. Und auf der Nachricht haben sie schon geschrieben, ich soll das Ladekabel mitnehmen, weil sie haben sie nur geladen, sonst haben sie nichts rausgefunden. Und ich weiss ja, dass die geladen war, weil wenn ich sie eingesteckt habe, hat sie angezeigt 100%. Also ist sie geladen gewesen. Die Kamera sollte man theoretisch auch ohne Akku betreiben, wenn man sie jetzt da am Strom hätte. Das ist auch nicht gegangen. Ich habe einfach, sobald ich sie angeschlossen habe, hat das Display angezeigt, eben 100%. Aber der Knopf zum Ein- und Ausschalten ist nicht gegangen. Und der Knopf zum Aufnahme starten und stoppen ist auch nicht gegangen. Und nachher ist es wieder gegangen. Bin ich sie geholt, dann ist es natürlich nicht gegangen. Dann habe ich es dann gezeigt, schau, jetzt drücke ich da drauf und sie schaltet sich nicht ein. Und nach dem 4., 5. Mal hat sie sich dann eingeschaltet. Und dann hat sie gesagt, ja, aber jetzt, was machen wir jetzt? Dann habe ich gesagt, ja, ich nehme sie jetzt einmal mit. Und komme wieder. Das Problem taucht sicher wieder auf. Ja, habe ich sie mitgenommen. Und seitdem habe ich das Problem nicht mehr gehabt. Dafür habe ich kein Audio mehr gehabt. Eben hat mein DJI Mic Mini, das ich da über Bluetooth verbinde mit der Insta, hat einfach komisch verbunden. Irgendwie war es verbunden gewesen, aber der Sound war einfach nicht mehr gleich wie vorher. Ich weiss auch nicht, was der für ein Problem hat. Das habe ich jetzt bei den letzten 3 Videos, die ich gemacht habe. Das erste konnte ich dann irgendwie noch brauchen. Das zweite war dann der Motorensound ganz weg gewesen. Dort habe ich dann einfach auf dem YouTube-Kanal von mir ein anderes Video abgeladen und dann einfach den Motorensound darunter gelegt. Weil das Reden war ja gut gewesen, nur der Motor nicht. Und dann hat es eben ausgesehen wie ein Stummfilm, wenn ich nicht geredet habe. Aber die Straße, die eine Strecke ist so schön, dass ich das Video brauchen. Und dann habe ich das gestern, nein, dann habe ich es vorgestern getestet und gesagt, ja schau, jetzt nehme ich das Video, das Audio extern auf und habe es mit meinem Handy über den Zoom-Recorder, die Zoom-Recorder-App aufgenommen. Das DJI mit dem Handy verbunden und das so aufgenommen und einfach das Video von der Kamera. Im Geschäft habe ich das Zeug abgezogen auf den Laptop und das hätte ja eigentlich geklappt, aber dort ist einfach meine Stimme viel zu leise und der Motor viel zu laut und ich habe das dann mit GarageBand probiert, mit Equalizer und Kompressoren und weiss ich nicht was allem. Man hat es ein bisschen hergebracht, aber erstens, wenn du das jedes Mal machen müsstest, nur damit du das Audio hast zum Video, wo einigermaßen brauchbar ist. Und zweitens ist es eben doch nicht wirklich brauchbar gewesen, weil du hast gehört, dass da an dem IQ umgeschraubt worden ist. Es ist nicht schön gewesen. Ja, dann habe ich gestern auf der Heimfahrt, oder besser gesagt gestern im Geschäft, am Abend in der Nachtschicht, meine Instacam nochmal auf 0 gesetzt, zurückgesetzt und DJI Mic Mini wieder mit der Insta verbunden und bin so heimgefahren. Und das Video, das kannst du brauchen, auf einmal ist der Sound wieder richtig, wie früher immer. Man hört den Motor, man hört meine Stimme. Und ja, ich muss einfach genug laut reden, das tue ich meistens nicht so laut reden, habe ich gemerkt, das probiere ich jetzt in Zukunft einfach lauter reden. Ja, und das hat man können brauchen.
aber haben das Video noch nicht zusammengeschnitten, haben es einfach mal angedrückt, das ist einfach meine Heimfahrt. Und dann noch im Dunkeln. Und jetzt mache ich das Gleiche nochmal. Und zusätzlich mit dieser Handycam, mit dieser Brillencam, weil dann kann ich da noch ein bisschen von dem reinschneiden, mal schauen, ob man das brauchen kann. Dann. Der hohe Lastwagenstress mich da ein bisschen da rumschleicht. Den überhole ich nachher. Die überhole ich jetzt. Wenn ich es nicht überholt hätte, wäre er sicher links abbogen. Das ist eben meistens so. Sieht man den Rütliberg. Für die, die es nicht kennen, das ist ein Zürcher Aussichtspunkt, ein Naherholungsgebiet. Ist eigentlich noch schön dort oben, hat eine Beize, wo auch noch, also ja, ich habe noch nie dort oben gegessen, so, aber wenn du so ein Glas nimmst, einen Kup oder so, dann kann man das glaube ich noch zahlen. Es hat noch einen Turm, wo man rauf kann, nicht auch der grosse, sondern ein kleinerer, aber den muss man leider zahlen, das finde ich ein bisschen daneben. Auch wenn es nicht teuer ist, ist das ja einfach daneben, dass man für so Zeug noch Geld zahlen muss. Verdienen ja genug an den Leuten, die dort raufkommen. So, da geht jetzt links rauf auf Uitico und Waldeck. Das ist so eine schöne Route, die ich mir zusammengestellt habe, also da herausgefunden habe, um zu arbeiten. Da muss ich nicht durch die Stadt fahren und muss auch nicht die Westumfahrung nehmen, also auf der Autobahn, wo man nur 100 fahren kann. Da fahre ich sozusagen zwischen der Autobahn und der Stadt durch. Die Stadt ist da hinter dem Hügel da links.